kleine Bananen schälen, in Scheiben schneiden, in einen Messbecher oder Mixer geben. 150 ml Milch, 1 Esslöffel Mandelsirup und 1 Esslöffel Mohnback hinzufügen und sehr fein pürieren. 125 ml Schlagcreme, Klammer auf zum Beispiel Rama-Creme Fine Klammer zu, zufügen und nochmals pürieren. Auf 2 Gläser verteilen, nach Belieben mit frischer Minze und ein paar Eiswürfeln anrichten.